Hallo, die musikalische Erbauung für den 8. April. All or Nothing – The Small Faces Song ist von 1966, erster Nummer 1-Hit in UK für die Truppe. In den 1970ern dann unfirmiert in The Faces, hauptsächlich als Begleitband von und für Rod Stewart. Frontman der Small Faces war seinerzeit Steve Marriott. Gitarre und Vocals, begnadeter Charismatiker. Alles oder nichts. Marriott kam 44-jährig schon 1991 bei einem durch eine Zigarette verursachten Schwillbrand im Schlaf ums Leben. Am Schlagzeug übrigens Kenny Jones. Der saß bei den The Who nach Keith Moons Tod ab den 1980ern an den Trommeln. The Small Faces – All or Nothing Ist gut, wirklich gut, kannst du glauben. Los, geh rein, hörst dir an. Und der Tag ist dein.